Die Eisenbahnstrecke Die Eisenbahnstrecke Nord-Süd Liegt idyllisch gelegen Ein Fischaufzugsteig Idyllisch still und ruhig Mit einem guten Fischbesatz Und fast klarem Wasser Libellen schwirren hier umher Der Reiher lässt sich auch ab und zu mal sehen Schilf umsäunt das Wasser Fischaufzugsteig Nahe Eschwege West In unmittelbarer Nähe Der Eisenbahnlinie Von Nord nach Süd Bei Eschwege West Bei Eschwege West Bei Eschwege West